So, der Busen sitzt. Sprich für dich selbst. Ja. Wellensittich-Stammtisch. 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 Servus, grüezi und hallo zu Folge 29 vom Wellensittich-Stammtisch. Schön, dass ihr heute wieder da seid. Ich befinde mich in einer Online-Stammtisch-Konstellation mit meinen beiden Freundinnen Verena. Habe die Ehre. Und Anja. Servus. Und ich bin Dres. Es freut uns unbandig. Unbandig gefreut Grüß uns. dich, Ja. Res. Grüß Hallo, dich. grüß dich. Dass ihr heute wieder da seid. Beim Treffen der anonymen Sittich. Wellensittiche. Ja. Ich hoffe, ihr seid nicht anonym, sondern verzeiht jedem voller Stolz und Inbrunst, dass ihr Wellensittiche seid. Das war mir privat Ich glaube persönlich ja schon. sehr wichtig. Ich glaube, dass manche das als Flirt-Einstieg nutzen tatsächlich inzwischen. Bist du auch ein Wellensittich? Ja. Wenn die andere Person dann Ja sagt, dann weiß man ja, ah ja, super Humor. Ja, Es kann nur da passen. matcht schon mal das. Dann starten wir also wieder sehr bescheiden in diese Folge. Liebe Wellensittiche, danke für eure ganzen Nachrichten, für euer Feedback, für eure Updates. Hat uns doch nur gefreut. Vor allem liebe Grüße an, ich glaube, der Maxi war's. Ich rede so aus da den Kinder, der geschrieben hat auf Spotify, dass seine Katz Tee geschissen hat. Da Ja. sind wir natürlich stolz von weit weg. Liebe Grüße und streichelt deine Katz von uns. Bitte. Danke auch fürs Bescheid geben, auf jeden Fall. Ja, ja. Ja, ich habe aber auch gefragt, wer lustige Würst geschissen hat. Er hat noch Ja, geantwortet. Ja. ich bedanke mich auch fürs Bescheid geben. Und auch fürs Ernstnehmen unserer Wünsche. Ja, Also doch, genau. ich find's gut. Das finde ich sehr Ja, da gut. habe ich oft das Gefühl, dass das noch nicht so ganz angekommen ist. Dass manche Dass man hier Dinge schon manchmal auch nicht auch, ernst genommen wird. ja, genau. Ja. Also wenn wir fragen, Wer eine lustige Wurst geschissen hat. ja, Ja. dann wollen wir Ja, eine fragen- Antwort. So. Und wenn Das es fragen wir bloß nicht zum Katz Spaß. war und nicht ihr. Mhm. So nämlich. Vielleicht sind aber einfach auch sehr viel humorlose Würst geschissen worden in den letzten 2 Ja, Wochen. Da kann kann man natürlich auch nichts sein. machen. Man kann sich auch ein bisschen mehr anstrengen für uns. So. Ich habe so Angst, dass mir Fotos kriegen, bitte jetzt das nicht. Da, wo wir uns gerade bedanken, möchten wir uns natürlich auch bedanken bei Stravanza, bei unserem heutigen Folgensponsor. Ich habe mich heute in diesen Yippie! wunderschönen Pulli geschmissen, weil es halt nicht so schön wieder ist. Und der hält mich warm, der hält mich kuschelig. Es ist super Qualität. Schaut's mal vorbei bei denen, wenn es auch so schön sein möchte. Unbedingt. Wie mir. Alle 2 Uhr. Danke an Stravanza, dass ihr diese Danke, Stravanza. Folge unterstützt. Merci. Messi. Mercy. Ende der Werbung. Und meine Lieben, euch interessiert natürlich, wie war es bei Rock im Park? Wie war es in Schottland? Tja, da müssen wir Tja. bis zur nächsten großen Update-Folge machen, weil wir haben nämlich gesagt, alle guten Dinge sind nämlich nicht 3. Außer mir. Leider. Wir haben halt wieder ein Folgenthema, mal wieder. Und zwar, da die mit euch halt gern über eure Großeltern reden. Ja. Ich Schön. weiß gar nicht mehr, wie ich auf das Thema gekommen bin. Ich weiß nur noch, dass ihr 2 sofort gesagt habt, ja. Das machen wir. Und da die als Einstiegsfrage einfach auch für mein persönliches Wohlbefinden gern von euch wissen, ne? Welche Spitznamen haben eure Großeltern denn für euch gehabt? Res, was war das bei dir? Es ist ein Spitzname, den ihr schon kennt und den ihr nicht versteht und den ich aber auch nicht verstehe. Ja. Ich weiß nicht genau, wo der herkommt. Aber Ist es mein- Lise? Ja. Die auf der einen Seite hat mich meine Oma immer Lise genannt. Ja. Genau. Meine Großeltern leben leider alle nicht mehr. Deswegen in der Vergangenheitsform, das war Lise. Meine Eltern nennen mich manchmal auch noch so. Ich mag das ganz gern. Ich finde das süß. Ich habe keinen zweiten Namen, der da irgendwie was damit zum Tor hätte oder so. Keine Ahnung. Aber ja, genau. Hast du mal gefragt? Na, das akzeptiere ich einfach. An der Stelle, meine Eltern hören diesen Podcast ja auch. Grüße. Vielleicht kann ich meine Eltern ja einfach mal fragen,
und kann dabei ein Mikrofon an ihre Münder halten und sie erzählen mir das in ein Mikrofon hinein. Dann kann man das hier schneid sie jetzt einschneiden. eine. Ja. Das wäre ja nur schön. Hallo. Grüße. Hallo. Genau, und auf der anderen Seite war es Tesa. Also wie der ein oder andere vielleicht schon vermutet hat, ist mein Vorname Theresa. Und Interessant. deswegen, Ach so. ja, das ist auch mal selber nachdenken. Und deswegen war der Spitzname auf der anderen Großelternseite für mich Tesa. Genau. Lieb. Ja. Was war's bei dir, Vreni? Bei mir war es auf beide Seiten einfach nur Malla. Also Madels. Ne. Wo ist nicht Malla? Dieses Lied. Malla, grüß dich. Wie hast du geheißen, Anja? Ich kann mich bei meinen Omas tatsächlich nicht erinnern. Also ich glaube, die haben einfach Anja gesagt. Und ein Opa hat Websi immer gesagt. Süß. Fand ich irgendwie lieb. Ja. Und der andere Opa hat Weibi gesagt. Oder, und jetzt muss ganz stark sein, Res, Geißlein. Oh, Oh, aber das ist auch ultra lieb. Ja, ist echt lieb. süß. Liebe Wellensittiche, wie seid ihr denn genannt worden? Oder wahlweise, wie nennt ihr eure Enkelkinder? Schreibt uns das mal. Bitte. Und was in mir irgendwie auch so eine wohlig warme Erinnerung auslöst, ist so das Essen von Großeltern. Ja. Welcher Gericht, wenn ihr euch jetzt entscheiden müsstet, dass ihr gern von denen nochmal essen? Was ist das bei dir, Reis? Boah, ich würde sehr viel dafür geben, nochmal die Semmelknödel von meiner Oma essen zu können. Die hat es immer mit Blaukraut gegeben und so eine geile Sauce. Und auch wenn meine Mama die nach dem gleichen Rezept macht oder auch wenn ich probiere, die nach dem gleichen Rezept zu machen, schmeckt nicht so gut wie von der Oma. Ja, kenne ich. Aber Omas halten sich auch nicht an Rezepte. Nein, Die sind null. nur noch Gefühl gemacht. Ja. Meine hat einmal gesagt, du nimmst jetzt ein Handler voll von da und ein Handler voll von da und dann ist das zusammen so. Also, Ja. okay. Ja. Ich hasse das auch, wenn ich meine Mama frage, wie hast du das gemacht? Ja, das spürt man doch, was da noch fehlt. Ja, das weiß man doch, was da dann noch Ja. rein muss. Sagen wir, ja, nein. Nicht so Ich spüre genau. gar nichts, Mama. Ja. Ja, das klingt auf jeden Fall gut. Wir hätten Ja. auch gerne essen. Voll. Was war's bei dir, Vreni? Also unsere eine Oma hat immer Popcorn gemacht. Das war mega. Also das war immer so Geil. das Kinderessen, das Besondere. Wie hat die das gemacht? Hat die das in der Pfanne gemacht? Oder? Auf dem Herd, wo man noch mit Holz einschieren musste, in so einem ja, das hat riesigen meine Oma. schwarzen Schmalzhofen, der Ja. innen so eine dunkelblaue Beschichtung gehabt hat, in dem sind die Popcorn durch die Gegend geflogen. Das war geil. Ja, cool. Und sie hat außerdem noch den weltbesten Kartoffelsalat gemacht. Und von meiner anderen Oma, da die sehr, sehr gern nochmal Kirchal essen, also auszogene, mit Ja. Apfelkompott. Das war auch nur geil. Wenn ich donnerstags nach dem Schwimmunterricht heimgekommen bin, donnerstags hat immer die Oma gekocht und dann hat es Kirchal mit Apfelkompott gegeben. Nur geil. Ja, mit dem Apfelkompott kannst du mich zwar jagen, aber Mit was? Mit mit dem Apfelkompott. Apfelkompott kannst du mich jagen, aber das wissen Das wir war ja. geil. Wellensittich der ersten Stunde wissen das. Aber die Kirchhall hören sich sehr, sehr gut an. Was hat es bei dir immer gegeben? Aber meine Omas und Opas haben auch so richtig bohrisch gekocht. Also das war immer so ein Haus oder eine Wohnung, was so richtig gut gerochen hat, wo Blasmusik gelaufen ist oder wahlweise die Kastelruther Spatzen. Schützenjäger. Und es einfach nach irgendeiner geilen Brühe gerochen hat. Und das habe ich auch sehr geliebt. Also mein Opa, der hat auch selber geschlacht und der hat dann da echt immer brutal aufgekocht am Sonntag, auch mit der Oma zusammen, die haben immer zusammen gekocht.
Dann hat es ja vorher so ein Rindsbrühe gegeben mit Leberspatzel drin und dann irgendein Braten, das war saugeil mit Spatzel. Ja. Und meine andere Oma hat einen legendären Sauerbraten gemacht, den habe ich auch nie wieder so gut gegessen. Den stelle ich mir auch manchmal in der Wirtschaft, weil man denkt, vielleicht kommt da einer roh, aber nein, passiert nicht. Und die hat einen richtig guten Mundzopf gemacht. Habe ich auch noch nie einen erwischen, der nicht saudrucker war. So, der von meiner Oma war so saftig, der war so weich, so geil. Ja. Und den habe ich mir nicht beibringen lassen. Das ist so dumm, wenn eure Großeltern noch leben, lasst euch sowas beibringen. Die die filmen dabei, damit ihr es nachmachen könnt. Ja. Mega. Ist so, echt. ist so. Aber so geht's mir auch mit dem Mohnkuchen. Es war kein Zopf, aber meine Oma hat so einen geilen Mohn-Streiselkuchen gemacht. Und der war so richtig saftig und die Streisel da oben drauf, boah. Ja, den habe ich auch dann noch nie wieder gegessen. Und die kann er leider auch nicht. Von dem her wirklich, fragt's bei sowas nach. Weil ich muss abschlucken, hey, weil mein Mund ist echt voll. Super. Nein, ich habe gar keinen Hunger. Ja, schön. Also, liebe Wellensittiche, sorry, falls wir euch jetzt angeschlägt haben. Mei, kocht euch doch was. Geht's zu euren Großeltern, geht's zu Wirt. Lasst es euch gut gehen. Jetzt kommt ein bisschen eine random Frage. Gibt's was ihr erst sehr spät über eure Großeltern rausgefunden habt? Ich gebe euch ein Beispiel. Und zwar habe ich erst vor gar nicht allzu langer Zeit rausgefunden, dass meine Oma, also eine lebt noch, von meinen Großeltern, und dass die anders heißt, wie ich gedacht habe. Also die heißt Annelies. Also sie stellt sich vor als Annelies, sie kriegt Briefheim mit Annelies, also Anneliese. Und irgendein Dokument, ein anderes Dokument, ein Ausweis oder so, habe ich gesehen. Und da steht Anna Elisabeth drin. Ach so. Ich habe mein ganzes Leben gedacht, dass meine Oma Anneliese heißt. Weil die auch bei der Bank oder so hat die das einfach so angegeben. Also, gut. Oder bei der Krankenkasse oder was. Okay. Dabei heißt die gar nicht so. Ich glaube, das war früher öfter so, dass auch Leute, die Maria Anna heißen, einfach Marianne sie genannt haben. Ja. Ich finde Anna Elisabeth auch richtig schön. Ja, finde ich auch. Ja. Das sind zwei Ja. schöne Namen. Und auch die Kombi. Ist halt, schön. ist halt Annelies, gell? Naja, mei. Ja. Aber das fand ich irgendwie sehr lustig. Ja. Also dieses Selbstbewusstsein von meiner Oma, das einfach durchzuziehen. Ja. Und nie den richtigen Namen anzugeben, das liebe ich. Das passt sehr gut zu mir. Schön. Eiskalt. Habt ihr da auch irgendwas in die Richtung? Meins geht tatsächlich sehr in die Richtung. Es hat lang gedauert, bis ich als Kind draufgekommen bin, dass meine Großeltern nicht Oma und Opa heißen, sondern dass die auch einen Vornamen haben. Also, dass die auch ist genau wie ich, dass sie quasi Ist auch das einen lieb? Vornamen und einen Nachnamen haben und nicht Oma und Opa sind. Ja. Das liebe ich. Das ist richtig lieb. Meine Nichte hat, glaube ich, auch ganz lang gedacht, dass ich Tante heiße. Ja. Weil sie hat immer so ihre anderen Tanten aufgezählt, hat dann gesagt, Tante Kathi, Tante Stefanie und Tante. Ja. Mittlerweile sagt schon manchmal Tante Anja, ich glaube mittlerweile weiß es, aber ich glaube lang hat es gedacht, ich heiße einfach Tante. Das Das ist echt süß. Kann ich nachvollziehen. Hast du sowas gehabt, Vreni? Das kann ich jetzt nicht erzählen, weil ich glaube, da kriege ich Ampfiff aus dem Jenseits. Weil die Oma verteilt tatsächlich Ampfiff aus dem Jenseits. Das ist hier schon mehrmals passiert. Mehrmals. Okay. Die Oma, die ich ja noch kennengelernt habe? Ja. Nein, ist das lustig. Die Was hat's ist- gemacht? Die ist erst vor einem halben Jahr oder so gestorben. Und an dem Tag, wo sie gestorben ist, war ich und meine ganze Familie, wir waren halt, also mein Bruder und meine Eltern, wir waren bei ihr am Bett gesessen, wo sie schon gestorben war, und haben halt irgendwie auch geredet und so, und dann sind wir ausgegangen. Und dann ist mein Bruder was ins Kreuz geschossen. Und er war sich sicher, dass das die Oma war, die sie aufgeregt hat, weil er nicht nochmal gekommen ist vorher.
Oh. Und mir ist was Ähnliches passiert, als wir der Oma ihr Haus ausgeräumt haben, war ich halt rigoros, ich habe alles weggeschmissen, weil ich mir gedacht habe, für was. Und hab alles, es stand der Kipper vor dem Haus und ich habe einfach alles vom Balkon da runtergepfeffert. Hey, aber sei nicht so hart zu dir selber. Du hast schon ein paar Sachen aufgehalten, das hast du sogar hier erzählt. Ich habe auch Sachen aufgehalten, ja klar. Ja, aber anscheinend ja nicht das Richtige. Weil mir so dermaßen was ins Kreuz gefahren ist, nachdem wir dieses Haus ausgeräumt haben und sowas ist mir noch nie passiert. Und ich bin mir sicher, ich habe irgendwas weggeschmissen, was nicht passt hat. Na, aber das ist schon krass, wenn dir das noch nie passiert ist und vorher auch dein Bruder. Ja, auf jeden Fall. Das ist echt süß. Gruselig. Deswegen werden hier nur ausschließlich die besten Dinge erzählt. Unfehlbar war es ja, deine Oma. Liebe Grüße. Absolut. Ja. Liebe Ich Grüße. hab Angst. Meine Lieblingserinnerung an deine Oma ist übrigens, wo ich mal einen Kerl dabei gehabt habe. Ja. Das ist schon ein bisschen her. Wie lange ist das her? Es war am 25. oder so, oder? Ja. Vreni. Ja. Und deine Oma dann gesagt hat, na, für sie war der nix. Naja, du bist auch 70 Jahre älter. Ich glaube, das war auch andersrum nicht so das Thema. Ja. Zu dem Zeitpunkt war meine Oma auch schon fast 90, wo sie das gesagt hat. Ja. Saulustig. Für mich war da nix. Okay. Ja, beruht auf Gegenseitigkeit. Ja, kannst du jetzt so auch nicht sagen. Hast du gefragt? Das weißt du nicht. Gefragt. Ja. Nein, jetzt schießt mir, glaube ich, gleich was ins Kreis. Na, aber das fand ich ultra witzig und lieb. Ja. Ja. Habt ihr sonst noch lustige Erinnerungen an eure Großeltern? Meine Oma war auf jeden Fall Königin der Situationskomik. Also, ich glaube, und halt immer ungewollt eigentlich. Also wir haben ganz viel mit ihr kartelt. In meiner Familie wird sehr viel Karten gespielt bei sämtlichen Treffen. Wir spielen auch um Geld übrigens. Also, naja, wir nehmen das ernst. Aber man muss sagen, es kommt zum Schluss alles, also jeder schreibt die Punkte auf, die er gehabt hat, dann kommt alles in einen Topf und dann wird das für Familienessen gehen oder so ausgeben. Also wir spielen nicht gegeneinander um Geld. Okay. Und es war sehr oft so, dass meine Oma am Tisch gesessen ist und dran gewesen war und sie schaut umeinander. Und keiner von uns hat etwas gesagt, weil wir immer schauen wollten, ob sie irgendwann selber auffällt, dass es nicht weitergeht, weil sie eigentlich dran war. Ja. Und es hat halt immer damit geendet, dass sie dann sagt, ja, wer ist denn jetzt dran? Naja, Oma, du weißt das. Das ist lieb. Das war sehr süß. Und meine Oma war eine große Esserin ist nicht richtig, eine große Genießerin. Und hat aber auch Zucker gehabt und hat deswegen ein bisschen schauen müssen. Oh no. Und wenn es halt aber irgendein Familientreffen gegeben hat, wollte mir ja natürlich trotzdem ein Stückel Kuchen geben oder ein bisschen mehr von irgendwas, was sie halt gern gegessen hat. Und das hat sie immer kommentiert mit einem, wenn du ihr den Teller hingestellt hast, was? So viel fress ich doch nicht. Teller danach immer komplett leer. Und das hat sie in unseren Sprachgebrauch eingebürgert. Also immer, wenn man eine große Portion kriegt, muss jemand von uns sagen, was? So viel fress ich doch nicht. Und dann aber auch alles dran essen. Das liebe ich ja nur. Ja, Das ist richtig schön. Das muss ja in unseren Sprachgebrauch Ja. einführen. ja. Ich weiß nicht, ob es zu viel ist, aber ein anders geflügeltes hau raus. Wort, da die auch noch gerne erzählen. Ja. Das war so in die Anfangszeiten, wo ich angefangen habe, vorzugehen. Da waren wir mal gemeinsam auf so einer Gartenparty von Freunden, da war ich vielleicht 14 oder so. Und da hat meine Oma davor noch angerufen, ganz nervös, weil sie halt gehört hat, dass ich da jetzt hingehe und dass wir uns da treffen und zetteln und so. Und sie hat gesagt, ach ja, und eins noch, dass ihr mir bloß kein Rauschgift nehmt. Und auch das hat sich in den Sprachgebrauch eingebürgert. Das war Ja. ganz wichtig zum Sagen. Ja. Ja, der Wunsch ist dann wohl nicht in Erfüllung gegangen. Naja, wir haben Bier getrunken, aber ja. Gut, dass deine Oma nicht ins Kreuz fährt, sonst da wir das ständig Ja. spüren. Rauschgift. Ja. Na, aber sie war eine sehr fürsorgliche Maus und das ist natürlich, hat's mir das natürlich mitgeben müssen, dass ich da aufpasse.
Ja. Das ist aber lieb. Sehr süß, ja. Und das ist halt auch einfach, also meine Oma war eine sehr kleine, kompakte Frau und wenn die dann so aufbrausend zu dir sagt, dass ihr mir bloß kein Rauschgift nehmt, in der Hoffnung, dass ein bisschen Autorität drüber kommt, das ist einfach so süß. Nee. Ja. Oh, lieb. Ja, anscheinend mag die Drehs halt nicht fragen. Achso, ja, sorry. Sorry. Das ist okay, Theresa. Gibt's bei dir lustige Geschichten von deinen Ich rede nicht Großeltern? mit ihr. Sagst du ihr? Das klingt auch nach meiner Oma. Oh, jetzt fahrt's mir gleich eine. Obacht, gell? Obacht, gell? Das Fenster ist zu. Hoffentlich hat sie es nicht gehört. Aber Ja, die Oma hat halt Anja noch kennengelernt und hat auch gewusst, dass sie Sängerin ist oder Künstlerin ist und dass wir oft ja miteinander unterwegs bei Auftritten sind. Und ich habe ihr zwar immer erklärt, wie das so läuft, wenn wir einen Auftritt machen, also dass wir da oft in einem Club sind oder halt um Mitternacht in einem Bierzelt oder dass das halt eine Partyshow ist und so. Und ich glaube, es war aber einfach für die Oma unvorstellbar, was da passiert. Und sie hat sich auch nicht merken können. Und aus den Gesprächen mit ihr ist dann immer hervorgegangen, dass sie sich vorstellt, dass Anja und ich das Garserer Dreigesanger sind und uns gemeinsam auf Bühne hocken und miteinander irgendwas nett singen, ein bisschen Stummmusik machen. die Oberbayern-Schwestern. Ja. Und das war immer so herrlich, weil wir schon immer gesagt haben, jetzt ist der Dreigesangel wieder unterwegs. Die drei lustigen zwei. Ich habe meiner Oma einmal ein Video gezeigt vor einem Festivalauftritt von mir, wo halt, keine Ahnung, 5000 Leute oder so in der Crowd waren. Ja. Und ich stand, also es war halt ein Video von hinten, also ich stand halt davor und habe performt und dann hat sie das angeschaut und hat so mit ganz großen Augen und einem Lächeln gesagt, und die ist Manschgal da, die bist du. Lieb. Die ist da so rumhüpft. Das fand ich so nett, dass ich ein Manschgal bin auf dem Video. Ja. Süß. Richtig gut. Ja. Ich glaube aber nach wie vor, dass sie sich das nicht vorstellen. Ich glaube auch, immer wenn ich die Malle-Auftritte erkläre, ich glaube, das kann sie sich nicht vorstellen. Ja. Warum ich jetzt in Spanien Auftritte habe. Also, Ja. sie sagt immer, ist ja schön, wenn die Leute so eine Gaudi haben. Das ist ja super, wenn das alles schon Freude macht. Na, Das ganz hat Oma toll. einmal gesagt, ja, wenn es die Leute gefällt. Und das gefällt die Leute. Ja. Ja, dann machen wir es. Hast du sonst irgendeine lustige Erinnerung an deine Großeltern, Vreni? Früher, wenn ich geritten bin, ging meine Runde immer bei der anderen Oma vorbei. Und die hat an so einem Aussiedlerhof gewohnt. Und da hat die immer schon von weitem gesehen, wenn ich geritten bin. Und die ist da immer auf dem Balkon geguckt und hat quasi in die Richtung geschaut, wo ich reingeritten bin. Und dann Lieb. haben wir schon immer gewunken, dann war schon immer klar, dass ich das bin. Und bis ich dann auf der Höhe von ihrem Balkon war sie schon weg vom Balkon, weil sie war dann schon vor der Haustür geguckt und hat gewartet, dass ich komme. Und hat dann Schön. immer eine Eisshow in der Hand gehabt für mich. Und dann habe ich immer da absteigen müssen. Und das Nette war eigentlich, dass da an dem Hof von meinem Onkel war immer ein Schuidelsäu und an diesem Schuidel stand Fleisch ab Hof. Und an diesem Fleisch ab Hofschuidel hab ich immer meine Puppi hingehängt und bin zur Oma gegangen und hab da das Eis gegessen. Und der arme Gauli stand immer am Fleischschuidel. Oh nein. Puppi, jetzt mal geschwitzt. Oh Gott, heute verwurscht uns mehr. Ja. Na, Puppi die geilste Sau. Wie so ein Westernpferd da einfach eine Stunde lang chillt und gewartet, bis ich wieder komme. Oh. Nett. Naja. Sie hat sich ihren Ruhestand sehr verdient. Ja. Anja, hast du noch irgendwelche witzigen Erinnerungen? Und meine Großeltern waren generell sehr lustig. Aber die Oma, die nur lebt, die ist schon die Comedy-Königin. Also derer ist auch bewusst, dass sie lustig ist. Ja. Die hat einfach immer so witzige Formulierungen. Das ist nicht
das ist so ein Mensch, die ist nicht lustig wegen dem, was sie erzählt, sondern wie sie das erzählt. Ja. Das ist einfach, ich habe jetzt leider kein Beispiel, aber ich lache da so oft mit der, weil ich nicht drauf klarkomme, was sie jetzt wieder gerade gesagt hat. Ja. Also manchmal ist sie halt auch krass derb, also so richtig bayerische Oma. Dann sagt die auf einmal Sachen, wo ich dann manchmal auch zusammenzuck. Ja. Also Zitat, dem Doktor hätte ich am liebsten im reintreten. Oh, wow. Okay. Jetzt sag ich nicht mit der Annelies an. Und der ist halt von der 88-jährigen Frau ist so hart lustig. Oh Gott, ja, aber echt. Meine Oma war auch schon sehr derb, also die hat oft Mistviech oder so zu mir gesagt. Und das denke ich mir auch jetzt oft, wenn du wüsstest, was ich jetzt mache, da her ist in meinem Ohr, wer sagt, du bist ein Mistviech. Aber halt im positiven Sinne. Ja. Ach so, okay. Ja. Ja, nett. Meine andere Oma hat eher immer mit Bodenlosigkeiten um sich geschmissen. Zum Beispiel, Ja. Zitat, als ich mich von meinem damaligen Freund getrennt habe, der selbstständig war, hat meine Oma zu mir gesagt, ja, wenn du bei dem Blim warst, dann warst du halt jetzt eine Geschäftsfrau. Dann hätte nämlich die Verena seine Rechnungen schreiben dürfen. Nein, ich war dann keine Geschäftsfrau, ich war die Frau vor dem Geschäftsmann. Das ist ein Unterschied. Ja. Ich bin jetzt eine Geschäftsfrau. So nämlich. So, nämlich alleine. Ich werde mit Geschichten über meine Oma Geld verdienen. Wer hätte das gedacht? Ich weiß nicht, ob ihr das wiederum taugt oder ob sie jetzt noch was von dir abhaben möchte dafür. Oh, ich hab so Angst vor Kreuzwehrheit, ehrlich. Du schätzt mal was. Also wie gesagt, meine Oma ist eine grobe Oma, aber auch halt auch positiv grobe Oma. Ja. Also die sagt das schon, weil es lustig sein will. Ja. Und oder die sagt ja zum Beispiel, wenn sie irgendwas vergessen hat, dann sagt sie, wo ist meine Brille? Oh, die ist nicht mitgegangen. Also so, dass halt Objekte mitgehen, das liebe ich schon. Und ihr, also meine absolute Lieblingsgeschichte, die ist so makaber, die ist so schlimm. Oh Gott. Aber das war in dem Moment so unfassbar lustig. Da sind wir halt auch zu mehreren beieinander geguckt. Und Oma hat sich darüber, also hat darüber geredet, dass sie Babymais im Keller hatte. Oh. Und hat halt gesagt, nein, also die Mais, da hat eine Maus hat da Babys gekriegt. Und die waren auch so klar. Die waren so klar, weil nett waren die. Also richtig, richtig nett waren die. Und dann habe ich gesagt, schön, und was hast du dann gemacht damit, Oma? Und dann hat sie gesagt, ja, drauftreten. Ich hab geahnt, was kommt. Eiskalt. Meine Oma ist halt vom alten Schlag und die treten halt drauf auf Tiere, die sie nicht haben wollen. Das ist auch mir immer überliefert worden hier daheim von meiner Uroma, die anscheinend des Öfteren gesagt hat, am haarigen Fuß warnt man nicht nach. Ich hoffe, ihr warnt's mal schon, wenn ich stirb. Oh, Reda, so ein schönes, feidiges Fell für Teils, das werden wir nicht vergessen. Das werden wir schon noch Nein, niemals. Das ist was anderes. Oh, leck. Ja, der waren's ja. Ja, Das ist eine andere das Zeit ist echt, das ist einfach nur eine andere Gefühlskalt auch Generation. irgendwie, oder? Das Ja, steckt dann da aber schon auch in wieder die nicht. Man Knochen. kann dann auch schon wieder sau lieb sein, aber mei, die sind halt auch alle, das muss man auch halt auch bedenken, Ja. die sind halt auch alle zur Nazi-Zeit groß geworden, da waren die Kinder, Teenager, Ja. das ist schon, es sind schon nochmal andere Bedingungen als wir die weiche Watte, in der wir ja im Vergleich groß geworden sind. Auf Ja, jeden Fall. voll. Ja. So. Also mein Opa hat zum Beispiel im Krieg auch extrem hungern müssen und auch danach noch. Ja. Und bei dem war immer der Kühlschrank voll. Komplett voll. Ja. Und meine Mama hat das irgendwie so übernommen und ich hab's jetzt auch übernommen. Ja, ist bei uns auch so. Hab ich jemals gehungert? Nein. Ist mein Kühlschrank randvoll? Ja. Ihr könnt Ja. vorbeikommen. Ihr kriegt Ja. was zum Essen bei mir. Ja, bei mir auch so.
Ach ja. Gibt's was ihr von euren Großeltern gelernt habt? Res, hast du da was? Also, was ich von meiner Oma auf der väterlichen Seite auf jeden Fall gelernt habe, ist, wie man gattelt. Die war eine brutale Gartenmaus. Und meine Oma war dann auch so, dass die zum Beispiel aus Ringelblumen so eine Salbe gemacht hat und so. Also das habe ich auf jeden Fall von ihr. Ich glaube, da kommen die Franziska-Gene her. Das habe ich übernommen. Und von ihrem Mann, also von meinem Opa auf der väterlichen Seite, habe ich richtig viel über Geschichte gelernt. Also der war einfach voll geschichtsinteressiert und voll belesen. Und was ich von dem auch habe, ist jetzt kommt der Streber ein bisschen raus, kommt meine Rainer Maria Rilke-Liebe. Das ist einer meiner Lieblingsautoren und das habe ich von meinem Opa, weil mir der immer Rilke-Bänder geschenkt hat, die er selber gern gelesen hat. Und das fand ich immer so schön von ihm, dass ich quasi nicht erst Sachen von ihm geerbt habe, als er schon tot war, sondern dass er zu Lebzeiten sich nur gedacht hat, da freut es sich drüber, das gebe ich ihr. Das ist voll lieb, ja. Das ist richtig süß. Voll schön. Ja, genau. Ja, voll praktisch, dass du das in Garteln kannst und belesen bist. Ja, ihr werdet ja noch von meinen Tomaten profitieren diesen Sommer, hoffentlich. Danke an deine Oma an der Stelle. Ja, auf jeden Fall. Fredi, was war es bei dir? Oder was ist bei dir? Was hast du von deinen Großeltern gelernt oder übernommen? Ich habe auf jeden Fall meine Pferdeliebe von meinen Großeltern, die beide Pferde gezüchtet haben. Und der wilde und schöne Rudi stammt ja aus der Zucht von meinen Großeltern. Ich glaube, das hast du sogar erzählt, oder? Im Podcast. Ja. Weiß ich nicht, aber der ist quasi mein letztes Überbleibsel von meinen Großeltern. Wie schön. Da lag eines Tages der Pferdepass unterm Christbaum und dann war das meiner. Juhu, wie schön. Ja. Du hast einen Traum gelebt. Ja, das stimmt, den habe ich echt. Und ansonsten habe ich auch noch von meiner Oma gelernt, dass man nicht in eine Brotmaschine reingelangt. Sie hat nämlich eine Brotmaschine gehabt und man hat da draufdrucken müssen, damit die gelaufen ist. Und du hast auf den Knopf bleiben müssen, während du das Brot da durchgeschoben hast. Und sie hat gesagt, ich darf auf gar keinen Fall reingelangen. Und ich bin, also eigentlich ist das ja deppensicher, weil wenn du von dem Knopf fragst, hört es ja auf. Ja. Aber ich bin auf den Knopf geblieben und habe reingelangt. Aua. Weil das Brot ist halt da so gehängt und dann... Nein, was nicht. Hat sie es gesagt? Ja, sie hat es gesagt. Aber es ist trotzdem passiert. Scheiße. Natürlich ist es passiert. Haushaltsunfälle sind ja mein großes Ding. Das kann ich. Hast du dann angewendet oder? Du hast ja noch alle Finger, also so schlimm war es nicht, Ich oder? habe noch alle Finger, aber ich habe mir sauber den Daumen reingeschnitten, auf jeden Fall. Scheiße. Film vor euch, wie viel Sägewerk. Ja, mit Fingerkuppen abschneiden bin ich vorne dabei. Ja. Habe ich mal meinen Fingerabdruck genetisch verändert, glaube ich. Weil ihr Stickel vom Zeigefinger fällt. Das jetzt Da sind wir wieder bei den kriminellen Machenschaften. Ja, irgendwie schon. Dass die Fingerabdrücke auf die Pausendosen nicht mehr identifiziert werden können. Ja. Was hast du von deinen Großeltern gelernt, Anja? Ich glaube, so einen klassischen Satz, den viele Omas sagen, Mai auf oder Geldbeutel auf. Oh, Das hat kenne mein ich Opa erst von einmal gesagt. euch. Das finde ich ist so ein guter Spruch und das kenne ich erst durch euch. Ich denke da so oft dran, weil ich mache ständig mein Geldbeutel auf. Das bedeutet so, also als Beispiel, du kriegst ein Essen, das wirklich unterirdisch ist. Und In dann der hast du Wirtschaft. jetzt die Chance, du machst dein Mai auf, du sagst was, oder du machst bei deinem Geldbeutel auf. Du zahlst halt einfach das Essen und ja, Ja. Und bist dann stark. war es halt. So läuft es auch mit Gehaltserhöhungen etc. Und es stimmt einfach. Ja. Voll. Dann habe ich noch gelernt, dass man alles mit Humor nimmt. Also meine Eltern sind auch sau lustig, meine Großeltern sind lustig. Meine Großeltern haben in die schrecklichsten Momente eines Lebens Witze gerissen. Also die sind auch lustig, wenn man die im Krankenhaus besucht. Und das ist was ich auf jeden Fall übernommen habe. Es gibt so viel brutal ernste Leid. Und
ganz ehrlich, wenn man so ernst ist, ist das Leben so langweilig und ich bin so froh, dass ich nicht so aufgewachsen bin. Und dass ich auch Leute gefunden habe für mein privat-persönliches Umfeld, die auch so sind. In euren Arsch eine. Nicht ja. Kommt tiefer. Es fühlt sich so gut an. Und das habe ich eigentlich, glaube ich, das habe ich euch, glaube ich, schon mal erzählt, dass ich die Theorie habe, dass man, weil es heißt ja, dass man Traumata vererben kann. Ich habe aber auch das Gefühl, dass man Wohlbefinden vererben kann. Weil mein Opa einer war ja Holzer und es ist so krass, wenn ich in einen Wald gehe, was ich da spüre. Also ich habe so eine Ruhe und Gelassenheit sofort, wenn ich diesen Wald betritt. Das ist für mich wie eine andere Welt. Ich fühle mich da so gut. Und ähnlich geht's mir auch mit dem See, wo mein anderer Opa gefühlt seine komplette Freizeit verbracht hat, mit dem Silvensteinsee, meinem Lieblingssee. Da, wenn ich hinkomme, dann habe ich da so ein Heimatgefühl in mir. Ich fühle mich so geborgen und sicher und ja, ich weiß nicht. Also wenn ich meinen Kopf freikriegen muss, dann fahre ich sofort an Silvenstein. Und ich habe das Gefühl, dass ich einfach da krass verwurzelt bin. Und ich finde, das ist ein richtig schönes Gefühl. Und ich glaube, das haben nicht alle Menschen, wenn man so ein Gefühl hat. Und ich schätze das daher sehr, weil ich kann auch andere Orte auf der Welt schön finden. Also ich finde es auch schön am Meer oder so, aber dieses krasse Wohlbefinden, das sich da auf einmal einstellt, wenn ich so Nadelbäume sehe oder so und da halt so durchlatsch oder halt an diesem See bin, das gibt mir sonst nichts auf der Welt. Das ist jetzt off, Mike, vielleicht, aber ich habe da noch nie drüber nachgedacht, aber das ergibt voll Sinn, weil ich fühle mich ja schon immer so sehr suchend und meine Großeltern sind ja beide Teile, also beide Großeltern auf beiden Seiten sind ja vertrieben worden aus ihrer Heimat und haben sich hier nie daheim gefühlt. Krass, das ergibt voll Sinn, finde ich. Ja. Habe ich noch nie drüber nachgedacht, aber ja. Ja, muss jetzt auch nicht sein. Also es ist jetzt natürlich auch voll esoterisch, aber... Weiß nicht, ob es esoterisch ist. Also wie du sagst, Generationen, Traumata existieren. Warum soll es nicht auch andersrum so sein? Voll spannend. Lass mal drin lassen in der Folge. Ist ja auch eine Art Trauma. Also jetzt in deinem Fall. Ja. Mit Niveau daheim sein und so. Ja. Ja, bei meiner Familie war es bei einem Teil so, also meine Oma ist vertrieben worden aus dem böhmischen Wald, deswegen sage ich ja immer, dass ich zu einem Viertel ein böhmischer Traum bin. Ja. Vielleicht liebe ich deshalb die böhmische Musik also sehr. Na gut, aber damit bin ich halt auch beschallt worden. Ach ja, so, jetzt sind wir sentimental geworden, wer hätte es gedacht. Ja, das war aber eine schöne Ansage. Ja gut, meine Lieben, das war jetzt sehr schön. Ich glaube, wir können da noch ewig über dieses Thema reden, aber liebe Wellensittiche, wenn ihr das Bedürfnis habt, wenn ihr was erzählen wollt, erzählt uns gern von euren Omas und Opas und wenn sie noch leben, dann ruft es doch jetzt an oder fahrt einfach vorbei, die freuen sie. So. Und fragt sie es. Ich finde, also dadurch, dass bei mir schon alle verstorben sind, leider, kommt relativ oft der Moment, dass man sich denkt, scheiße, das kann ich jetzt nicht mehr nachfragen. Wie war das damals genau? Schreibt euch Sachen auf, fragt es nochmal nach. Solange es noch geht, das ist wirklich schön einfach. Ja. Und teilt einfach mal auch die Rezepte mit uns. Ja, einfach mal nicht so egoistisch sein. Wenn man Oma filmt, einfach einmal uns schicken, dass wir das auch noch kochen können. Ja. Ihr merkt doch, dass wir nichts nach Gefühl machen können. Wobei, das stimmt nicht. Der Rest tut tatsächlich nach Gefühl auch garteln. Weil als wir da umtupft haben gemeinsam, habe ich dann auch gesagt, ja, aber wie spüre ich das? Wie weiß ich das? Wie viel ich da wegmachen muss und so. Und Therese, das hat man halt im Gefühl. Oder nein, es ging dann auch darum, ob meine Pflanzen Wasser brauchen. Da hat sie gesagt, ja, das fühlt man doch am Bladel. Ich so, ich fühle das nicht. Naja, Grüße gehen raus an alle Pflanziskas. Schön, dass es euch gibt und dass ihr uns da hilft, die das nicht kennen. Dann würde ich sagen, kommen wir jetzt zu unserer Kategorie die 3 Besten, die 3 Schlimmsten. Die 3 Besten, die 3 Schlimmsten. Oh nein. Leck mich fett in die Fresse.
Essen geschissen. Das hat jetzt leider absolut nichts mit dem Folgenthema zum tun. Aber Finde ich schon. Aber sorry. Echt? Ja. Okay, gut. Ja gut, dann. Ich war auf jeden Fall in meiner Wohnung und ich habe mich extrem über ein Geräusch aufgeregt und ich reg mich immer über dieses Geräusch auf und ich bin immer so erleichtert, wenn es endlich aufhört. Und dann habe ich mir gedacht, das kann man eigentlich mal für die Kategorie nehmen. Und zwar, da die jetzt gern von euch hören, was sind denn die 3 besten versus die 3 schlimmsten Alltagsgeräusche in eurer Wohnung, innen drin? Res, was ist das bei dir? Warum ich finde, dass das voll gut zur Folge passt, ist, weil ich finde, Großeltern haben ja auch so ein Heimat- und Wohlbefindlichkeitsgefühl, das die enorm auslösen. Und für ein paar Geräusche trifft das bei mir auf jeden Fall auch zu. Aber ich fange trotzdem erst mit den negativen Geräuschen an. Geräusche in meiner Wohnung, die mich brutal aufregen. Auf Platz 3 ist mein Boiler. Ich bin ja umgezogen letzten Herbst in einer Wohnung, die 2 Boiler hat, einen in der Küche und einen im Bad. Ich habe das vorher noch nie gehabt und mir war nicht bewusst, dass das immer wieder Geräusche macht, dass das immer wieder anfängt zum Brummen, dass das immer wieder mal klickt, dass das manchmal auch tropft. Vielleicht ist auch was kaputt bei mir, ich weiß nicht. Aber jedes Mal, wenn es passiert, bin ich am Anfang zusammengezuckt und mittlerweile zucke ich nicht mehr zusammen, aber ich denke mir jetzt, mein Gott, hat man hier nie seine Ruhe. Regt mich richtig auf. Ja. Dann kommen wir zu Platz 2. Es ist auch wieder ein elektronisches Gerät. Es ist in der Küche und es ist mein Geschirrspüler. Ich bin sehr dankbar für meinen Geschirrspüler. Ich habe auch schon in Wohnungen gewohnt, wo es keinen gegeben hat und ich hasse nichts mehr als Essensreste, die ein bisschen nass sind, auf Teller oder in Töpfe anzufassen. Von dem her Kuss und Gruß an meinen Geschirrspüler, aber nicht Kuss und Gruß an den kleinen Arm, den mein Geschirrspüler hat. Wenn der fertig ist. Nur weil du einen durchtrainierten Arm hast, brauchst du jetzt hier nicht wieder auf andere rumhacken. Wenn mein Geschirrspüler fertig ist, dann piepst der einmal, damit komme ich klar. Und dann fährt sie so ein kleines Ärmchen aus, das die Tür von meinem Geschirrspüler aufmacht. Und das schiebt halt so nach vorn. Und das ist so unfassbar laut, dieses Teil. Und es dauert so lang. Es kann da einfach piepsen, dann da die Hige und aufmachen. Na, dieser Arm braucht 2 Minuten. Bis der die Tür von dem Geschirrspüler aufmacht. Und das macht mich so fertig. Das habe ich noch nie erlebt. Bei mir springt das einfach auf. Aber jetzt möchte ich deinem Geschirrspüler das nächste Mal zuschauen. Irgendwie finde ich es auch süß, dass er einen Arm hat. Es nervt einfach. Akustisch nervig. Und dann kommen wir zu Platz 1 der nervigsten Geräusche in meiner Wohnung. Verena darf jetzt sagen, das passiert nicht so oft, du hast keine Freunde, aber ich hasse tatsächlich das Geräusch von meiner Wohnungsklingel. Es ist, ich weiß nicht, ob ihr das kennt, es gibt ja so Haustüren, die machen eine schöne Melodie oder die klingen einfach nett, da freust du, wenn's leid. Wenn's bei mir leid, da freust du die nicht, da hast du Angst, da möchtest du die unterm Bett verstecken, weil du denkst, was ist hier los? Es klingt nach Feieralarm, es klingt Machen wir noch. Das kann man nicht noch machen. Das kann ich. Das tut mir leid. Also ansatzweise. Okay, es klingt entspannt. Ja, es ist super aggressiv. Man steht auf jeden Fall stramm, wenn es bei mir klingelt. Und irgendwie ist es sehr unentspannt. Deswegen ist es der verdiente Platz 1 an Geräusche in meiner Wohnung, die mich sauer machen. Ich überlege gerade, wie meine Türklingel klingt, weil ich kann mich echt nicht erinnern. Es klingelt einfach gar, weil das auch gut sein. Naja, du hast halt so wenig Wer hat Freunde, jetzt die Verena. wenigen Freunde, ja. Ist so, ist so. Ja, weil ich gehe einfach ein. Ich bin halt das unangenehme Familienmitglied, das einfach reingeht. Ja, wegen solche Leute sperre ich mir die Tür zu. Ja, wie weiß, wo der Schlüssel wohnt. Na gut, von Anjas kriminelle Einbruchversuche zu meine 3 Lieblingsgeräusche in meiner Wohnung innen drin. Auf Platz 3 ist das Geräusch, das meine Balkontür macht, wenn ich sie aufmache. Das ist so ein sehr markantes Knacken und es macht mir jeden Tag in der Früh, wenn ich zum Lüften aufmache, glücklich, weil ich weiß, jetzt kann ich rausgehen auf meinen Balkon. Ich liebe diesen Balkon so sehr und das ist so wie dieses jetzt geht's raus Geräusch. Ich habe mich, glaube ich, selber gepavlovt
mit dem Geräusch. Bin wie die Hunde. Wenn es mit der Klingel leid, fange ich schon das Sabbern an. Wenn mein Balkontür knackt, sabbert ich schon, weil ich mir denke, endlich laut auf dem Balkon. Schön. Wir waren noch gar nicht auf deinem Balkon draußen. Ja. Also nur zum Anschauen, Stimmt. aber Ja. wir waren noch nicht bei schöner Wetter bei dir. Bei warmem Wetter. Zeit wird's. Wird's Zeit. Aber ihr müsst euch jetzt halt mit 14 Tomatenpflanzen teilen. Ja, die werden wir halt aufessen, dann passt da. Naja, Aber Platz. Dann passt's. Auf Platz 2 auch eine Sache, die man aufessen kann. Und zwar bin ich... Arsch. Ich liebe das Geräusch von Arsch in meiner Wohnung. Was kann random Dinger, wie du mal von einem Typen geredet hast, aus deinem Bekanntenkreis, der so gern Arsch isst. Und ich das doch zum ersten Mal gehört habe. Ja. Formulierung. Die hat mich so fertig gemacht. Ja. Ja. Okay, Entschuldigung. Es ist hier eine Großelternfolge. Beruhigt dich. An der Stelle, da die Der gerne Jenseitsanschiss, oh Gott. an der Stelle, da die gerne den Sticker einblenden, den ich sehr lieb, wo das Verstehen Sie Spaß-Logo drauf ist, aber die Schrift ist austauscht mit Verspeisen Sie Arsch. Und das finde ich unfassbar lustig. Das Einzige, was mich da beruhigt, jenseitstechnisch, ist irgendwie, dass ich meine Großeltern nicht zutraue, dass sie wissen, was Arsch ist. Ja, da habe ich keine Angst. Reden wir jetzt bitte endlich Ich weiter. hoffe, dass sie das nicht wissen. Oh. Okay, auf Platz 2 der Lieblingsgeräusche in meiner Wohnung innen drin Ja. ist das Geräusch, wenn ich mir in meinen Kaffee Eiswürfel einschmeiß. Das liebe ich. Ich weiß, es gehört nicht unbedingt zur Wohnung, ist wohnungsunabhängig, aber das ist gerade aktuell so mein Frühlings- und Sommergetränk. Ja. Ich weiß nicht, warum ich das so gesagt habe und warum, aber ja. Genau, Eiswürfel in meinem Kaffee. Wir kriegen immer sehr viel zufriedene Sprachnachrichten von dir, Das stimmt. wenn du das ja. gerade gemacht hast. Ja, ja. Hast du immer gute Zeit. Das ist wahr. Ich habe also manchmal habe ich dann danach eine schlechte Zeit, weil ich denke, ja, so ein Kaffee ist ja. Kack. Jetzt halt doch mit deinem Maul. Oh. Nicht, weil ich es voll kack, sondern weil ich denke, ein Kaffee ist ja ein Frühstück und dann trinke ich noch einen zweiten und dann merke ich, dass ich nicht 2 Kaffee vertrage und dann vibriere ich so ein bisschen. Naja, gut. Aber jetzt gehen wir zu Platz 1 der schönsten Geräusche in meiner Wohnung und es sind die Krallen von dem Raben, den ich fordert, auf meinem Fensterbredel. Weil ich mittlerweile, also es kämen verschiedene Vögel und ich höre an der Lautstärke der Krallengeräusche, ob es bloß ein Amsel ist oder mein Rabe, weil ich bald mein Eis ist nur einer, der immer kommt, ist eh klar. Und ich höre das, wenn der auf meinem Fensterbredel landet und dann muss ich immer so ganz vorsichtig in meine Küche schleichen und ums Eck schauen, damit ich ihn auch nicht verschreckt und dann sitzt er da und isst seine Nüsse und es ist einfach nur schön. Das liebe ich sehr. Man merkt nicht, dass du singen bist. Das darf ich doch auch lieben, wenn ich nicht Single war. Ich weiß schon, ich weiß. Ich liebe Raben doch so sehr. Ja. Ist in Ordnung. Ja, alles gut. Stinksauer, bitte. So, gut. Verena, was sind denn deine 3 besten und 3 schlimmsten Geräusche in deiner Wohnung innen drin? Ich fange an mit den 3 schlimmsten Geräusche in meiner Wohnung innen drin und in meine Ohren innen drin. Auf Platz 3 der schlimmsten Geräusche in meine Ohren in meiner Wohnung innen drin ist, wenn der Wind an die Fensterläden rüttelt, wenn es sauber pfeift und ich im Bett liege, nachts ist das am schlimmsten, weil das so laut ist, dass ich die ganze Zeit hochschrecke, ich schlafe unterm Dach und da ist es unfassbar unangenehm, so dass ich in so manch windigen Nächten ins Wohnzimmer umziehe, weil es da nicht so krass laut ist wie im Schlafzimmer. So, Dazu nicht wollen, dass man für die an allen Türen rüttelt. Bitte nicht. Stopp. Bitte nicht in der Nacht zumindest. Na gut. Wir hören auf. Oh Gott. Die Nachricht habe ich mal gekriegt und die haben sie vorgelesen, um es einzuordnen. Da hat der Ja, Typ so, ja. geschrieben, ich würde für dich an allen Türen rütteln. Türe rütteln.
Das macht mir Angst. Darf mir Angst machen, wenn jemand für mich an Türen rüttelt. Auf Platz 2 der schlimmsten Geräusche in meiner Wohnung, innen drin, in meine Ohren innen drin, ist der Pfau. Ihr kennt's am Pfau. Wir kennen einen Pfau. Ich habe einen Pfau in der Nachbarschaft und der arme Kerl. Also was heißt Nachbarschaft? Er ist eigentlich Luftlinie bestimmt 150 Meter weg oder noch mehr da. Aber zur Balzzeit hat der arme Kerl immer eine richtig, richtig schwere Zeit. Und da schreit er den ganzen Tag. Weil er keinen zum Bumsen findet, oder was? Ja, denke ich mal. Oh je. Ich weiß nicht, ob der noch einen Freund hat oder vielleicht sind sie auch zu zweit und deswegen wird ununterbrochen geschrien, keine Ahnung. Aber es ist hart anstrengend. Das ist auch wirklich laut. Also ja, ich verstehe dich. Das war nett, weil die zwei waren mal bei mir und haben gesagt, was ist das? Weil wenn man nicht weiß, dass da ein Pfau wohnt, kann man es nicht einordnen. Ja. Aber es fällt auf. Naja. Auf Platz 1 der schlimmsten Geräusche in meine Ohren innen drin, in meiner Wohnung innen drin ist mein Wecker. Ich mag ihn einfach nicht. Es tut mir leid, Bruder. Aber wir wären keine Freunde mehr. Wirklich nicht. Ich frage mich gerade, ob ich mich jemals über Weckerleiten gefreut habe, aber nein. Vielleicht am ehesten, nur wenn man in Urlaub fährt. Wenn man weiß, ich stehe jetzt auf und dann geht's los. Aber das ist auch wirklich der einzige Zeitpunkt, wo das schön ist. Bei allem anderen finde ich es scheiße. Naja, kommen wir weiter zu den besten Geräusche in meiner Wohnung, innen drin, in meine Ohren innen drin. Und zwar auf Platz 3, wenn der Backofen piepst, weil dann ist meine Pizza fertig. Juhu. Das liebe ich doch nur. Oh. Verstehe. Auf Platz 2 der besten Geräusche in meiner Wohnung, innen drin, in meine Ohren innen drin ist, wenn sie hier in der Küche ein halbes Bier aufgemacht wird und es so schön ploppt. Alternativ als Zischen, wenn sie eine Dose feinstes Craftbier, wird Anja sagen, dort aufgemacht wird. Da. Da freut sich meine Seele. Da geht's mir gut. Ja. Ich liebe ja nur das Prickeln in deinem Bauchnabel. Und auf Platz 1 der besten Geräusche in meiner Wohnung innen drin, in meine Ohren innen drin, ist nicht unbedingt Wohnung, es ist so ein Alltagsgeräusch. Und zwar ist es unser innerfamiliärer Bandenpfiff. Es gibt einen Pfiff, den wir von klar auf gelernt haben, den man immer, wenn man die anderen Familienangehörigen sieht und sie Ohren selber aber nicht sehen, dann pfeift man auf die Art und Weise. Und das funktioniert auch zwischen sehr vielen Menschen, weil dann weiß man, die andere Person ist da, man erkennt sich. Und das liebe ich. Und letztens war ich daheim und habe halt durch das Fenster gesehen, dass die Mama im Garten sitzt. Und das Geile ist, dann mache ich das Fenster auf und setze einen Bandenpfiff ab. Und die Mama pfeift zurück, der Papa ist auf dem Hof, pfeift auch zurück gleichzeitig und als Pferd wird, weil als Pferd wird auch mit diesem Pfiff von der Weide abgeholt. Oh, das ist so Und lieb. das liebe ich doch nur. Ja. Ja, Das ist so eine süße Idee auch. Ich finde das richtig, richtig schön. Ja. finde ich auch. Also etabliert einen Cool. Bandenpfiff. Ich sage, ich meine nicht, weil sonst wäre ich immer damit aufgezogen. Nein. Ist denn gut. das- Ja, Dieses ich zwar Eierding. schon, aber stellt euch vor, ich bin irgendwo Nein. und dann wird da nachpfiffen. Das machen wir nicht. Naja, du kannst es ja der Res sagen, weil die ist machtlos. Ja, da ist es machtlos, das stimmt. Die kann nur hören. Was sind die 3 besten und die 3 schlimmsten Alltagsgeräusche in deine Ohren innen drin, Anja? Auf Platz 3 der schlimmsten Alltagsgeräusche in meiner Wohnung innen drin ist, wenn ein Fliegen nicht weiß, wo sie sitzen will. Boah, ja. Oh, So, du kannst bei mir wohnen, Bruder. Also, Ja. lieber wohnst draußen, war mir recht. Aber wenn du da sein musst, dann bleib in einer Ecke, mach dein Ding, aber flieg nicht die ganze Zeit umher. Es nervt. ja. Ja. Der Platz 2 ist ähnlich, einfach generell, wenn was sucht. Manchmal suchen Stecker, also wenn du was einsteckst in eine Steckdose und dann denkst du, was ist das für ein Geräusch, was ist das? Und bis du dann drauf kommst, dass das irgendein Stecker ist, der Ja. irgendwie nicht mehr ganz bar ist. Ja, das macht mich wahnsinnig.
Und einmal hat mein Kühlschrank auch angefangen, total laut zu surren aus dem Nichts. Da haben wir auch gedacht, sag mal, also, Sommer. Ja, auch an der Stelle wieder einfach mal das Maul halten. Ja, Ja. wie war's denn? Mein Gott. Ich lieb's auch, dass das letzte Mal jemand auf Facebook kommentiert hat, ein Herr, der dann kommentiert hat, bei dem Video, wo Vreni gesagt hat, sie hat am liebsten ihre Ruhe. Oh ja. Für das, dass sie gerne Ruhe hat, redet sie aber ganz schön viel. Das ist per Screenshot in unserem Gruppenchat geschrieben worden und da ist einfach nur so, das Prinzip von Podcast kennst du aber, oder? Ja. Ah, ja. Nein. Naja. Weiber, oder? Na. Ja. Immer. Immer. Dann auf Platz 1 der schlimmsten Alltagsgeräusche in meinen Ohren innen drin meiner Wohnung ist der Dunstabzug. Der ist so unfassbar laut. Ja. Das ist so Wahnsinn. Ja. Und auch die Badlüftung, die ist jetzt nicht so krass laut, aber es nervt mich so, wenn das ist. Ja. Wenn man diesen Dunstabzug ausscheut, das ist für mich so eine Erleichterung. Diese Ruhe. Ja, und mich stört das so sehr, dass ich kurz überlegt habe, ob ich Misophonie habe. Also dass man Geräusche hasst. Aber dann habe ich mir gedacht, ich glaube, jeder Mensch hasst doch einen Dunstabzug, oder? Ich glaube schon, ja. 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 Das nervt doch jeden. Ja. Denk schon. Ach ja. Schreibt mir gerne eure Gefühle, Wellensittiche zum Dunstabzug. Auf Platz 3 der besten Geräusche in meiner Wohnung innen drin für mich ist, wenn was in der Pfanne brutzelt. Brauche ich nicht erklären, warum. Auf Platz 2 ist, wenn jemand Klavier spielt in meiner Wohnung, zähle ich mich in der Regel auch selber dazu, weil meistens spiele ich in meiner Wohnung Klavier. Aber manchmal spielt halt Verena und das ist wunderschön, das liebe ich ja nur. Ich höre einfach gern Klavierklänge und auch wenn ich selber spiele, manchmal weiß ich auch gar nicht, was ich spielen möchte. Also dann spiele ich einfach irgendwas, also improvisiere halt so und höre mir selber zu. Und denke mir dann so, so sind also gerade deine Gedanken, so fühlst du dich gerade. Diese Melodie fühlst du gerade. Das klingt so nerdig. Bitte schneiden wir das raus. Ach ja, da fällt mir ein, ich habe immer noch nicht den Song gepostet, den ich eben gefühlt habe, als meine Katze gestorben ist. Weil das, finde ich, ist die schönste Melodie, die ich jemals erfunden habe. Das sollte ich mir eigentlich nur teilen mit der Welt. Bitte. Tu es. Auf Platz 1 der besten Alltagsgeräusche in meiner Wohnung innen drin sind Pfoten. Kleine Tippitappis, die über den Boden gängen. Das Ja. ist einfach schön. Wenn ein Hund da ist oder die Katze, es ist einfach toll. Ich Ja. höre es einfach gern. Verstehe ich. Ja. Ja, meine Schön. Lieben, dann da die Song, von wem wir jede Woche wieder so gern hören, ist der Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leg mir doch an meiner Kloake. Liebe Wellensittiche, lasst mich dran, ihr seid aufgeregt. Ihr seid am Kloake Auch essen. diese Woche haben wir wieder einen ganz besonderen Wellensittich der Woche. Denn er begleitet uns seit Folge 1. Er schickt immer mal wieder sehr witzige Geschichten darüber. Er kommentiert sehr viel und lasst uns auch in Privatnachrichten gelegentlich wissen, was er wieder mit uns gemeinsam auf der Autobahn erlebt hat oder Ähnliches. Letztens kam, dass er rausfahren musste, weil da musste er jetzt kurz seinen Senf dazu abgeben. Und das habe ich nur geliebt. Das liebe ich auch. Deswegen Muss hinaus. Hans Orche. Hans Orche Sau. Jawohl. Herzlichen Glückwunsch, du bist unser Wellensittich der Woche. Lass uns gerne deine Adresse zukommen. Dann kriegst du als Wellensittich-Brief auf jeden Fall zeitnah zugestellt. Vielen Dank für deinen Support und weitermachen. Danke. Merci. Liebe Wellensittiche, nächste Woche gibt's wieder
Updates von uns, was wir erlebt haben in all der Zeit ohne euch. Wow. Obwohl wir trotzdem in euren Ohren innen drin waren, weil wir nämlich nett sind und euch hier im Voraus haben wir hier Folgen produziert, damit ihr nicht so lange ohne uns sein müsst. Nächste Woche erfahrt ihr dann, wie es bei Rock im Park war und wie es in Schottland war. Und dann freuen wir uns, wenn ihr wieder dabei seid. Juhu. Bis dann. Bis dann. Wir Servus. küssen doch eure Schnäbel. Also na, sowas hörst du nicht. Voll Teufel, schalt aus das Klump jetzt.